esto. Hallo? So, stumpf, meinst du? Aber der Digga möcht Turnier spielen. Ja, bin bereit. Du streamst auch online? Freilich. Logisch. Jetzt muss ich noch was checken. Ja, ja, ich weiß nicht, wo der Hackfresser ist. Ja, er schreibt mir, er ist kurz und dann ist er nicht da, der Zipfelklatscher. Wo ist er denn, der Hühnerschrecker? Ja? Ja, meint, der ist auch da. Hi, der Echte. Der Echte, Videobeschreibung. Da steht's drin. Außer du hast dein Handy. Dann ist's schwierig. Mehr Freundschaft. Ah, warte, ich poste mir. Es geht nicht ganz rein, leider. Hi, der Echte. Ah, ist das verzögert, ey, krass. Das kann ich dir nicht schicken. Good day, everyone. I'm Mira from Sablock. Was geht jetzt ab? Ich bin leise, oder was? Merci, das werde ich gleich ändern. Ist jetzt besser? Oder ist jetzt zu laut? Bitte. Kein Thema. Wie schaut's jetzt mit der Lautstärke aus? Passt's jetzt oder ist es laut? Spielsound? Ist wahrscheinlich dann, wenn ich jetzt so red, ist das dann gut oder ist das eher schlecht? Schwierig. Wahrscheinlich muss ich den Spielsound auch noch ein wenig lauter machen. Ich weiß es nicht, kann's nicht sagen. Es war allgemein immer ein bissel zu leise, glaub ich. Ja, ich hör's mir selber an, ja. Wie schaut's jetzt mit der Lautstärke aus? Passt's jetzt oder ist es laut? Spielsound? Ist wahrscheinlich dann, wenn ich jetzt so red, ist das dann gut oder ist das eher schlecht? Schwierig. Wahrscheinlich muss ich den Spielsound auch noch ein wenig lauter machen. Ich weiß es nicht, kann's nicht sagen. Es war allgemein immer ein bissel zu leise. Ja, das passt schon. Ich glaub, das passt. What's up, dude? Yo. Yo. Hey. Hey. Hello? Hello? Anyone? Alter, was geht ab? Let's play squads. No, not squads. Please. What? Now we have a competition. We cannot play now. Sorry. Möchtest du jetzt spielen, oder? Ja, Ich weiß nicht, wo der Hackfresse bleibt. Also Dampfer. Ich schreib ihm einmal. Ich wollte eigentlich gar nicht, aber er hat jetzt da so mal angeschissen. Was? Schreib ihm, dass der Livestream schon langweilt. Ja, anlasst. Update macht er. Wie dauert denn das? Das ist ein Mini-Update. Naja, es ist schon fertig, kopiert schon bei ihm. Sagt er, dann wird er gleich kommen. Kopieren ist ja nach dem Download, oder? Normal. Ja. Ja, jetzt spielen wir noch eins dabei. Bist du gleich warm? Spielen wir gleich gegen Teams. Echt? Alle. Wieder. Turnier geht weiter, Leute. Riesenthema. Seh einige Noobs. Waren die Noobs im Flash Factory, oder? Gehen wir. Ja, wurscht. Der Livestream? Machen wir Abstimmung. Sagt da gar nichts. Ja, sag mal, ein Livestream, dass der von Flash Factory halt. Haben bloß zwei da. Einige Fans dabei wahrscheinlich. Flash war ich vorher, ja. Irgendwo her. Ich glaub's auch nicht. Ich will aufs Scheißhaus gehen. Fliegen vorne. Ah, einer kommt, ja, einer kommt. Dann schauen wir, was sie da. Weißt du jetzt schon, wo da Kisten sind? Ja, ich brauche Waffen, das ist mir das Wichtigste. Gar nichts. Sniper, super. Das ist ein One-Shot nur. Muss abhauen. Irgendwo läuft einer. Ja, ja. Bei dir oder was? Da ist noch einer. Den hab ich geholt, Alter. Ja, ich hab ihn geholt jetzt. Da kommt einer raus. Hinter dir. Hab ich auch geholt. Easy. Und bei Teams, gell? So lächerlich. Jetzt da mal weiter looten. Da müssen noch zwei da sein eigentlich. Das waren Teams, ne? Da ist ein Pilzsaft. Ja, unbedingt wichtig. Wo denn? Da oben oder was? Ja, hab ich dabei. Easy. Oha, da oben schon, da liegt ein lila P90 herum. Siehst du das? Über den Biggie. Darf man den Biggie einhauen? Ja, auf alle. Ja, oder nein. Na, aber ich auch den Slurp rein. Du? Slurp-Saft. Okay. Jetzt kommt noch einer. Wo? Weiß ich nicht, bei mir ist er irgendwo. Hol ich mal selber. Hey, Segen. Wo ist er? Hat die Sniper, der checkt gar nichts. Sag mal, wo er ist. Ja, ich hol ihn ja schon. Nur wenn man einen Sniper-Hit geben. Ja, halt ab, die Sau. Geh drauf auch mit deinem Schwan. Oh ja, Minis. Ah, wichtig. Ich hab mich angeschaut und ich hab mal aus einem Meter gesnipert. Hast du noch irgendwas? Ne. Für mich. Verbände hab ich. Ein Slurpee nicht, oder was? Nein, du hast doch die großen reingehauen. Echt fies. Okay. Was ist echt fies? Ja, gerade den Slurp. War jetzt optimal. Ja, den hab ich aber schon drin. Ja. Da ist noch eine lila MP. Ja, grüne. So lila. Mir ist der Loot gar nicht so wichtig, ich baue lieber Holz ab. Ja, das ist der. Der war aber immer noch nicht gleich down, oder? Da oben, jetzt wart, sag ich dir, da oben liegt oft da. Ja, das sagst du immer, den hab ich noch nie gesehen. Ja, jetzt grad nicht, aber. Da hinten war noch keiner, oder? Ah, nix. Da oben war die lila gelegen. Ist die noch oben, oder was? Nein, die hab ich geholt, aber das ist ja, wenn ich glaub, dass da epische Sachen rumliegen. Ja, ja, das glaub ich auch schon. Gehen wir Palette, oder was? Mhm. Ja, ich hab keinen gescheiten Loot, muss ich schon zugeben. Also ich brauch nix, also ich brauch nix mehr, aber blau Sturmgewehr, lila nehm ich. Ich hab Gras, ich hab Gras, Alter. Blaues Jaguar. Bin's aber auch von Flash Factory nicht anders gewohnt, muss ich sagen. Okay. Oh, interessant. Da gleich mal einen Sniper. Taschenriss war noch ein Thema. Da war keiner. Da war keiner, Alter. Nee, der sieht da vorne schon epische Sachen liegen. Sehr geil, epische Sachen. Geh gleich da um. Geh gleich da herum. Geh gleich da um. Das ist der beste. Tempo brauchen wir. Ah, da war schon jemand. Da war schon jemand. Okay. Da nicht. Mir schon. Kann das nix. Oh, da ist ein Ding, eine schwere Schrotflinte, eine schwere Sniper und ein blauer Slurp. Ich hab ein blaues. Ja, so ein Biggie. Okay. Jetzt müssen wir dann los, gell? Ja, das hat mir schon lang fort. Wo liegt das? Unten, oder was? Unten, ja. Ja, dann gehen wir, oder? Ja, das tut man schon noch da. Vorne in der Disco waren's auch nicht. Okay, da waren's schon. Da waren's schon. Komisch. Also blaue. Was? Sturmgewehr. Blaue MP. Da liegt noch. Achso, ja, gut. Jetzt darf man echt los. Ja, der ist auch schon zugegangen. Jetzt auch zu. Ein Team, gell? Vergiss das bitte net. Gehen wir auf den Schifti-Berg. Aber dort vorne hat einer einen Baum abgebaut. Wo? Glaub ich. Ja, oder doch net. Na, wir warten auf den so. Da ist ein grünes Sturmgewehr. Da, nimm das. Oh, brauch ich. Richtig. Ah, geh, leck mich doch am Arsch, wie kann man da runterfallen? Das ist lächerlich. Oida, ey. Muss auch wieder mit dem zusammenspielen, ne? Ja, da muss man halt auch mal gescheit bauen. Einfach. Das ist ein Schrott. Ja, du Kisten, oder? Mach keinen Scheiß, weil jetzt müssen wir episch holen. Gegen Teams, weiß ja jeder. Das ist schon mein Scheiß gemacht. Nein, noch nie. Lass den noch dabei, mit der Zone. Ich werde dabei noch da am Berg auf. Zeit. Hol mir das scheiß Wagel weg. Dann gehen wir da entlang, gell? Da shift ich durch. Richtig. Ja, wir nicht auf den Berg auf bei Shifty da. Ja, kann man auch. Passt auf, ja, was? Ja, gelootet, oder? Am Ende. Ganz auf, was? Müssen wir uns jetzt schon ein wenig bedeckt halten, ne? Ja, eigentlich schon. Du musst ja gar nicht bauen, oder was? Ja. Ja, der ist schon geil, der Berg. Wo sind die Bäckerburschen? Gegenüber, Hans. Wo? Auf Kämpfen, Hans. Müssen wir da aufpassen, dass uns nicht snipern. Aber was tut denn der? Seh schon. Oh, da hinten baut einer Sechses. Wo? Oh, warte, ich schieß um. Jetzt muss er raus. Jetzt ist er eh schon runtergefallen. Ist schon runtergefallen. Ha, ich hab einen Kill gekriegt. Wieder. Anders den Kill gekriegt. Ist der gleich gestorben, ah? Nein, der ist down. Wenn noch mehr um die Wichser. Da laufen sie. Gegenüber. Anderer Noob. Der möchte jetzt auch da um. Geil. Gehen wir auch da um. Jetzt warte mal. Nein, warte, den snipe ich. Steht genau hinter der Ding. Sniper die wahrscheinlich. Auch noch eins. Aber wenn nicht, dass der andere wiederbelebt wird da unten. Wenn der ist, der andere. Oh, der ist nicht, der macht schon Auge auf uns da. Ja, der andere auch. Jetzt ist er Oh, ich rutsche runter auch noch. Mei, jetzt bin ich runtergerutscht. Alter, der war drin, hey. So, ein Trampo. Was hab ich? Ein Trampo. Kein Trampo. Oder? Wir sind jetzt Land eigentlich. Oh, Scheiße. Steht daneben, neben dem Heisel steht er. So, dass sie was braucht. Hast du Slurp? Mini-Slurp? Na, Verbände. Ja, Verbände, ja. Lagerfeuer auch nicht, gell? Gibt's ja nicht, dass ich den nicht. Geht er da oben, der Typ? Ja, aber der andere, die anderen hinten. Die hinten. Oder oben. Ah, da läuft er. Nein. Oh, lächerlich. Ich weiß auch nicht, dass die noch rumfliegen, ja? Nicht runtergefallen. Ich war bei Lang haben wir auch nicht mehr. Ja, wenn der jetzt trifft, dann. Ich glaub, der sieht die. Hast du Verbände? Ja, geh ja. Mal. Ich hab nix zum Bauen. Zwei Schuss, Sniper-Schuss hab ich noch drauf. Warte mal noch, warte mal noch, warte mal noch. Zone ist auch noch drauf. Ja, das geht schon noch. Wir müssen nochmal auf den unten schießen, das ist ganz nötig. Man, ja, hab ich noch Auge auf uns. Bissl. Wo gehen wir jetzt hin? Gehen wir noch. Müssen wir sowieso da oben, das hilft ja nicht. Den können wir nicht laufen. Ja, eigentlich kann man so gehen, gell? Hast du Sniper-Schuss? Oder können wir noch? Nee, überall. Können wir noch? Siehst du noch? Ah, ja, da, ich seh's. Da hinten. Oh, einer ist down, einer ist down. Wir sind auch noch. Vierer-Teams ist halt immer schwierig. Was ist jetzt mit der Hackfresse? Ah, das ist eh da. Seid ihr schon bereit? Habt ihr einen Plan? Null haben wir. Oh mei, mei. Da haben wir eine Testrunde, ha? Nein, null. Haben wir grad schon da. Ja, ich aber nicht. Ah, Testrunden, ja, ist schwierig. Ja, ich gar nicht. Ich gar nicht. Das stinkt da bloß, wenn die recht gut ausgeht. Das Turnier geht los, Locals sind am Start. Hast du Livestream oder wie? Ja, du hast mir geschrieben, wenn du schreibst, hupf ich sofort, ist ja klar. Hab ich auch Zeit dafür. Genau. Der Sponsor spielt jetzt selber. Heftig, oder? Muss ich die anderen, muss ich in die Gruppe posten, dass die zuschauen. Ja, der Busse wird hackeln, oder? Der wird nicht zuschauen. Ah, der kann schon schauen. Oh. Wo gehen wir hin? Ja. Keine Ahnung. Flash Factory, hä? Null geben wir im Flash, oder? Alle geben wir im Flash. Null geben wir im Flash. Im ersten Spiel geben wir im Flash. Junction geben wir. Was? Echt? Haben wir mit zwei Spiele, oder wie? Zwei, ja. Hä? Zwei. Geil. Einer geht auf Tilted Towers und der andere geht in Pleasure Park, würd ich sagen. Bin jetzt gespannt. Ja, Tilted. Jetzt wird's intens, Leute. Locals spielen, sind anders nervös, ist klar. Wer? Wer spielt? Locals. Burghauserer. Was ist das? So. Locals. Heimische. Einheimische. Oha, was ist denn da für Burg oben? Da links. Kennt der die Burg noch net? E2. Oha, der kennt die Burg net. Glaub's aa net. Alter, soll ich da uffigehn? Ich bin anders Leute gehen, oder? Ich bin froh, wenn ich so hinkomm. Ja, wieder net hin. Da ist schon wieder Ugi. Nein, nein, ich hab wieder einen scheiß Kampf. Wieder keiner da, der mich killen kann. Die fix. Weit und breit keiner. Net so. Ja, die stirbt der meist nach uns. Muss ich. Ah, unten, ja. Jetzt kommen wir immer da. Ja, dann nimm zwei Kisten da. Paar Minis leer. Der HP schreibt, gibt's Gas, alles Gute, Locals. Oha, da kommt einer mit dem Einkaufswagen. Ja. Alter, ich hab einen. Oh, die haben schon einen Punkt. Finish, oder? Volle Nummer Finish. Aber halt auch schauen, weil da werden noch mehr kommen. Also, wir sind im Einkaufswagen runtergekommen. War super. Ja, da haben wir schon den ersten Kill. Haben es praktisch. Oha. Was ist jetzt los? Wer mag die lila Pump? Ich weiß nicht. Nein, das war sowieso, die Kisten wollte ich grad holen und dann ist er runtergehupft mit dem Einkaufswagen. Tu mir den Minislap her. Nein, hab ich schon. Oder hau dann selber rein. Hab ich vorher schon gesagt, ja. Nein, das ist der Sniper da oben. Ja, das ist ein Auto auch da. Ist das neu, oder? Ja, das ist absolut. Oh, Taschenriss, nur noch da, grau. Grau. Wichtig, Taschenriss, wichtig. Da ist noch eine Kiste irgendwo gewesen bei dir, angefressen. Ja, ich hab drauf gemacht. Gehen wir eigentlich auf die Burg, oder? Ja. Auf die Burg. Nein, die gehen wir erst. Nein. Ihr seid euch sowieso nie einig, oder? Die Lichtinger Hallen gehen wir. Oh, zum Sponsor, Lichtinger Bau. Müsst ihr alle abonnieren. Ein Like. Da vorne ein Schwammerl drin. Ja, oh, gesehen, aber der Geier läuft da schon wieder ohne Ende. Hey, ihr müsst zusammenspielen. Wer nicht geiert. Der mit dem meisten Loot gewinnt, oder? Schon. Ja, das war meine Challenge, da kann ich auch mehr Schuss haben. Ja, da kannst du, ist auch eine gute Chance. Oh, Lagerfeuer. Wichtig. Oh, schnell, geh her, da ist ein FAMAS. Die magst du nicht so gern, gell? Weiß nicht. Geh her, nimm das Scar. Was? Ja, ich hab was Scar gehabt. Ich lieb FAMAS. Hab ich kein Problem damit. Ganz herum rechts. Okay. Okay. Ich weiß nicht, soll ich die lilane mitnehmen oder die blaue? Ich nehme nicht die blaue lieber mit, gell? Das ist der blaue. Pump oder wie? Pumpgun. Ja. Nein, musst die lilane mitnehmen, die ist anders episch. Echt? Im Nahkampf schon. Du musst halt immer MP dabei haben. Musst dir da sagen, ob du jetzt Nahkampf gehst oder ob du Sniper dabei hast. Okay. Gehen wir weiter, oder? Ha? Zone kommt bei. Anders weiter haben wir. Wenn wir Taschenriss nehmen, oder? Null. Ja, noch keinen geholt. Geht's okay? Wir haben die Stockhälfte weg. Anders crazy. Wir haben eh schon mehr Punkte wie die meisten, oder? Haben wir schon Top 10? Was ist, wann Top 10 kriegt man einen Punkt? Nice. Top 10 gibt's einen extra Punkt. Haben wir eh schon, oder? Nicht? Weiß ich nicht. Na, glaab ich net. Na, 0, 4, 10, 4. 4 mal 10 is 40. Na ja, wenn se bei uns 10. 10 mal 10 is 40. 4 mal 10 is 40. 4 mal 10 is 40, ja. Mir san nur 34 Leit am Leben. Wenn nur vier Teams san, dann han mir schon in de Top 10. Ja, han se aber net. Kann ich mir net vorstellen. Sag mal, dann gekillt werden. Ihr müsst halt immer gleich schauen, dass einen von dem Vierer-Team down macht. Dann werden se nervös, die Burschen. Gehen wir mal auf den Berg auf, eigentlich. Dann gehen wir jetzt auf den Flächenpark oben, ich mach mir jetzt Kills ohne Ende. Oh ja. So. Okay. Abstauben. Wenn wir voll Kills machen, holen wir uns wenigstens ein gottes Loot. Schaut so aus, was wollen wir da? Wieder mein Controller. Schließe deinen Controller an. So, das jetzt. Gibt's da keine Vorwarnung nimmer, oder was? Ja, die wirst schon drei, vier Mal weggedruckt haben, die Vorwarnung. Ist der echt klar, oder was? Ja. Wieder der Spinn. Aha, geil, die nehmen wir schon. Was? Die ist wichtig. Gut, eine P90. Wieder, da ist absolut ungelootet, hey. Na, denk dran, wir sollten aber einen Kill auch noch machen oder drei. Ja. Scheiß auf die Kills. Loot is wichtig. Wie Siege, wie Punkte bringt denn der Sieg? Oder war nur mehr ein Scar? Mei, oh mei, da liegt nur mehr ein Scar. Nimm mir die Scar mit. Freilich musst du Scar nehmen, die anderen kannst du zum Base zusammenschießen, nicht gescheit hernehmen. Oh, Schüsse. Nimm die Scar, Alter. Ja, aber wenn du beim Treffer möchtest, dann war schon besser, also muss man schon sagen. Ja, aber meistens schießt er gegen Wind. Oder Mini-Slurps, kannst du die mitnehmen? Ja. Ja, nein, ich hab auch noch mal Mini-Slurps. Irgendwo waren noch Schüsse. Wo, da oben? Ich hab auch noch Mini-Slurps. Da ist noch mal eine Kiste. Aber ich muss raus aus dem Haus. Ja, da die um. Bin schon wieder in. Auf zum Hackfressen. Da hinten bin ich, gell? Du sollst die Mini-Slurps mitnehmen. Ich hab ich schon dabei. Hey, da vorne ist einer, da vorne ist einer. Da vorne ist einer, hallo. Ja. Hey, wo? Alter. Hat schon Hits, der hat schon Hits. Geht's noch? Ist der allein, oder was? Oha. Ja, denk schon. Nein. Ist allein. Überhaupt nicht allein. Alter, ich leg da umeinander, Alter. Bau halt einmal. Wo ist noch einer? Oder vorne, da ist einer. Anderer Noob. Ja, hat man anders abgezogen, nämlich. Nein, Alter, wo ist der? Ich bin down. Nein, schieß nicht. Boah, das haben wir ja wieder derartig durchgeguckt, dass es spät ist. Warte einmal. Ja, jetzt wird der andere gleich von hinten kommen, muss da aufpassen. Ja, aber ziemlich. Ah, da kommt er von hinten. Alle, halt mal rein. Scheiße. Wahnsinn, hier. Sag ja. So, was haben wir? Platz 11. Ah, da gibt's keinen extra Punkt. Einen Punkt. Leider nur einen Punkt. Anders der Witz. Anders der Witz. Anders der Witz. Da muss man sich gleich richtig einbauen. Richtig wie ein Base. Mei, oh mei, was du einmal zu mir rumgelaufen? Nein, jetzt bin ich wieder schuld. Wie viele Punkte haben wir gemacht? Einen. Einen. Waren wir in die Top 10? Nein, Top 11 war's. Ah, geh. Echt, oder? Ah, nix, okay. War schon so, steht ja da. Besser wie der Andi und der Fuhrer, so hat's. Echt? Wie viel haben die Punkte? Die haben 0 gehabt. Oder? Ja, jetzt kannst du aus. Jetzt macht's aber einen richtigen Schlachtplan. Weil die haben echt 0 Punkte gehabt. So, gleich nochmal. Los nochmal. Na, da gehen ganz viele Leute hier. Splash gehen wir. Also, wenn mir da jetzt wieder Flash gibt, Alter, nicht dein Ernst. Ja, ich mach Flash. Oha. Wenn mir gleich aufs Plätz dann gehen einmal. Na, dann lass ma Flash aus. Da können wir immer noch hupfen, wenn's ist. Na, null, Alter. Zuerst geben wir Flash. Ich will jetzt nicht im Turnier noch eins anfangen. Bist du scheiße? Ich? So. Wieder keiner her, wo ich hier bin. Ja, jetzt wo hin noch? Ah, ne, hab ich nicht. Bester YouTuber. Was ist jetzt in der Flasch? Wie schaut's aus? Was geht in der Flasch? Anders der Gottesloot, oder? Ja, schau, meist schau mal her, wo jetzt Leute stehen, weil ich. Siehst du das? Ah, hochinteressant. Hochinteressant, ne? Blaue Burst hätt ich zum Abgeben, Richard, magst du die? Die darf ich schon nimmer. Die darf ich schon nimmer. Du schon nimmer. Aber hast du die Holzkisten nicht zusammen da? Ja. Ich hab's dabei. Passt. Oh. Witness. Ich hab's da runnergelegt. Ja, wie runnergelegt? Ja, da liegt's jetzt. Da musst du sowieso immer aufschauen, weil da liegt oft zwei rum. Stimmt. Das kann ich so unterschreiben. Das kann ich eigentlich fast unterschreiben. Servus, Vordersack. Jetzt ein intenses Duo, ne? Burhausen. Andere Generation, aber. Haben wir im ersten Spiel einen Punkt geholt. Das war's. Anders episch war das. Steht er wieder? Nein, das ist ja super für Zuschauer. Bleibt er einfach stehen, schaut wieder aufs Handy wahrscheinlich. Hackfresse gibt alles, ne? Sollen wir gleich weiterschauen? Und warte mal, ich hab zwei große Slabs dabei. Ja, was hast du denn? Da liegt der Slurp hinter dir. Nicht der schon wieder. Flaschexperte, schreibt der General God. Absoluter Flaschexperte, das stimmt schon. Wenn der mal wegkommt, dann werd er eh aufhören. Kommt eh nicht weg. Ich denke mal, da war noch keiner. Ja, ja, das haben wir noch weggemeint. Ich werd gleich aufs erste Haus schauen. Ja. Ich glaub, das ist der vierte Übel. Das Gegenüber ist geil. Wo die zwei Paletten stehen, da ist immer ein epischer Loot. Mal vorher. Ja, auf die Reifen nutzt du jetzt auch vorher EMP, oder? Was mit den Reifen? Ja, auf alle. Was denn? Was brauchst du da abgenommen? War jetzt mir noch nicht aufgefallen, aber. Da hast du noch blaue Sturmgewehr? Nein. Sowieso. War ein blauer Sniper da? Kann ich da vielleicht sogar nicht mehr. Was haust denn du umeinander? Da liegen doch Palette, das musst mitnehmen. Musst selber wissen. Wart einmal, da oben, oder? Freilich is da oben e Kiste. Oh, Chiggy Chugu Jackson. Und ein Granatwerfer. Alter, und ein Granatwerfer. Den brauchst du schon. Granatwerfer hab ich schon. Den kannst du gleich einziehen. Den reinsaufen, oder was? Alle. Schon ein wenig riskant, ja. Warum? Ich hab drei Medipacks dabei. Ja, ich hab auch noch eins. Drei braucht's nicht, vier. Das ist klar. Ah ja, wobei, ist vielleicht schon. Flaschexperte. Was? Bin ich runtergefallen. Alter. Nicht gefangen. Also ein Grenzsturmgewehr. Ich hab ein Burst. Ich weiß nicht, ob die gehen. Da ist noch Slurpee rum. Nix. Da ist ein Jaguar, aber. Naja, nein, vielleicht. Die Zone kommt auch schon langsam, ja. Ein Riesending. Oh, Alter. Das ist eine wichtigere Zone. Ja, dann nemm ich noch einen Schildtrank wieder. Ja, da war noch irgendwo einer, glaub ich. Oder? Einen großen hab ich schon dabei. Ja, auch kein Problem, die ganzen Sachen. Da ist noch mehr einer. Jetzt hab ich zwei große dabei. Du hast zwei große schon dabei? Ja. Ich hab jetzt auch noch einen großen. Na, ist ja wurscht. Medipack da lassen. Jetzt geh weiter. Oh Gott, wo ist denn? Ich mein, ist das intens, Alter. Wie intens ist denn das? Noch mehr großer. Jetzt haben's vier Biggies, oder? Mhm. Ja, um Gottes Willen, haben wir schon eigentlich dabei. Weiß nicht, hast du nebenbei auch ein bisschen Holz abgebaut oder so? Ja, ohne Ende. Was ist ohne Ende? Mats? Statistik. 200 hab ich. 200? Ich hab 450. Das ist ja wirklich nicht viel. Liken ist ein Riesenthema, das weiß aber jeder, also das braucht man nicht sagen. Aber wer likt, ist klar im Vorteil. Leck, ist der krass verzögert, der Stream. Wir müssen derartig auf den Berg aufbauen, ha? Da kommt der Ludi. Jetzt kommt's echt in die Zone rein. Ja, ja, schon, weil ich trödel da immer und also wieder Golf spielen und lauf links, weil er schon aufgebaut. Da immer gleich ein Medipack reinhauen. 200 Lehm gibt's da sicher. Oh, da unten haben sie anders die Mais erbaut, hab ich die. Ja, ja, da ist ein Mais. Da Mini-Slurps, nimm die mit da. Ja. Ja, kann ich nicht. Ja, ja, dann muss einer halt die Biggies oder so. Ja, da hast du erst Medipack rein, oder? Nein, das hab ich ja liegen lassen. Ich hab zwei große und drei kleine dabei. Jetzt gib mir das Medipack. Was hast du liegen lassen? Ja, aber. Ja, haut ja Medipack rein, sagt jeder. Sagt mir jetzt so recht schön. Da ist schon wieder ein Biggie. Und schon wieder einer. Ich kann noch mitnehmen, drei, gell? Drei, ja. Da ist noch ein Biggie herum. Ich hab's anders gleich. Nein, das wird uns aber nicht helfen, wenn wir gleich wieder down sind. Gehen wir mir jetzt hier, da her, ha? Ja, ohne erst einmal. Erst einmal. Der Rift da, oder was? Ja, jetzt einmal ein wenig für Verwirrung stiften da. Jetzt kommt da nicht so lang umeinander, gehen wir mit jetzt, wenn wir zu zweit sind da. Na, wo bist du? Bist schon wieder allein einfach viergelaufen da. Du hast gesagt, wir gehen mal da vier und sandelst da umeinander. Oh, da Entspannungen da. Da Entspannungen da. Das hört jeder. Ja, natürlich, wenn die Zone natürlich kommt. Ich weiß schon. So war mein Plan. Mein Gott, das, ich wer mal so loa, wenn's Der spielt schon wieder umeinander. Ja, da wirft schon ein paar Granaten um. Hab ich die? Warum stellst du jetzt die Rampe so hin? Hat jetzt einer zurückgeholfen, oder was? Ja, irgendwo von Osten hinten. Geil. Echt, oder? Wenn das ein Granaten war, aber so ein Golfball. Nein, so bin ich nicht da. Nein, ich schalte am Hackfresse. Das is mir jetzt langsam zu blöd da. Ich gleich Sniper, gell? Schon, gell? Sag's ihm noch, Andi. Also auf einen sind schon wieder alle, laufen da alle vorne irgendwo umeinander am Krater. Intens, intens. Jetzt kann man aber Wo war denn der, der zurückgeholfen hat? Weil der Golf gleich noch mal um. Jetzt hör mit deiner Golfscheiße auf. Das ist ja schon wieder. Das ist ja episch. Wie viele Rockets hast denn du? 10. Wie viel? 10. Ich hab acht. Habt ihr beide einen Rocket Launcher, oder was? Nein, ich hab einen Granatwerfer. Ja, es gibt immer noch keinen Unterschied zwischen Granatwerfer und Rocket Launcher. Nein, das kennt schon einen Unterschied, aber mir ist blöd, dass ich da überlege, ich sag einfach irgendwas, was mir einfällt. Wie der HP und seine Medipacks. Ja, genau. Genau so. Hat wieder 15 Medipacks dabei. Ja, ja, hat halt auch viel, verbindet ja oft, ne? Was hast denn du an Raketenwerfer, oder was? Bazooka? Nein, Granatwerfer. Und ja, beide. Ja. Lila, oder was? Nein, lila, ja. Blau. Ja, wenn wir weiterlaufen müssen. Gehen wir mal in Dusty runter, oder wo gehen wir hin? In Dusty gehen wir nicht runter, schauen wir, dass wir rum. Gehen wir langsam mit der Zone, ja, wenn Der HP schreibt mehr Golfen. Was sagt er? Mehr Golfen. Da haben wir drüber Bamsen, was da, wenn du Holz hast. Das Holz brennt sich sowieso erst unsere nächsten Gegner wieder. Ah, da bin ich schon wieder ganz zusammen. Was? Das darf man nicht eigentlich. Ihr müsst da mit der Zone mitgehen. Ja, wenn ich Hat man den noch gefunden am Anfang? Ja, jetzt geht's eh nur noch auf den Sieg, oder? Kills ist ja kein Thema mehr. Ist kein Thema mehr, nein. Wenn wir jetzt noch was rein, wenn wir jetzt alle killen, die noch leben, dann kann's noch was werden mit dem ersten Platz im Turnier. Geh mit dir ab, Hackfresse, denkst du, dass ich einen Epileptischen krieg oder was? Voilà. Was machst du dann? Loser tanzen. Er ist ja schon wieder so weit vorn. Lass das Wagel stehen. Was ist das denn schon wieder für ein Kram? Da vorne ist eine fette Base. Oh, wie mein Name. Der hat uns gesniped, oder wie? Ja, jetzt zeig ich mal ab, wo Stats. Leute. Ich hab die schon. An die Leute. Das ist ein Medipack, verdammt. Aber Rocket und Granatwerfer ist doch klar, oder? Ja, Medipack und Bandagen sind auch klar für mich. Ich weiß ja, dass Granatwerfer und, wie heißt's? Bazooka, sag ich aber jetzt. Bazooka halt. Aber mir ist das blöd, dass man da jetzt gehst du einmal mit da hinten. Ja, ich komm eh schon. Ich hab jetzt geschaut, wo die anderen sind. Jetzt werden so 12 Leute noch. Da vorne, nein, vor euch, Hans. Hackfresse, ja. Der war da vor, direkt vor euch. Kann ich her? Ja, aber bis du gegangen bist und dann werfen wir da Rockets ein. Granatwerfer von rein ohne Ende. Oh ja, genau. Oh ja. Scheiße, eine. Da kommt auch einer. Den musst finishen. Schau, dass du. Jetzt ein Rockets einmal, Rockets reinhauen. Und der andere steht bloß da. Jetzt steht sie ja wieder aus. Oh mein, oh mein. Also das war wieder glorreich. Das war nix. Rico ohne Handy, Typen. Alter, das war ja schon wieder. Alter, Hani, was hast du denn schon wieder? Alter, Alter. Ja, ja, is halt dagestanden am Dach, wie wenn er Dach halt decken tät, ne? Is ja klar. Jetzt das aufschreiben. Ja, ja, besser wieder. Wie viel habt's denn? Oh, was hat's denn geworden? Besser wieder Andi Wammer. Platz 5. Also Top 10 Punkt. Und wie viele Kills habt's gehabt? Gar keinen. Also ein Punkt. Vorher waren jetzt 2 Punkte. Schöne frische 2. Das war jetzt nicht so episch. Der Hani, der Dachdecker. Ja, das stimmt. Top 10, ja, dafür haben sie einen Punkt gekriegt. Die haben ja keinen Kill gemacht. Top 10 Punkt haben sie gekriegt. Punkte, oder? 2 Punkte, ja. Haben wir, haben wir doch Top 3. Also, der hat's auf jeden Fall noch, haben 2 Punkte, dann haben noch 0 Punkte, alle haben 1 Punkt. Ja, jetzt nicht letzter auf jeden Fall. Ja. Anders der Witz. Und noch mal mit 2 Punkte. Ja. Ja, wie wird das dann ausgemacht, wenn's fünf mit 2 Punkte gibt? Ja, was bringt denn das, wenn alle 18 und 20 haben? Ja, vielleicht geht's ja so aus. Null, wie soll denn das so ausgehen? Die ersten drei kriegen Kohle und jetzt gibt's wohl mit 21, 18 und 2. Und 12. Und 15 und 6 und 9 und 5. Dann 2. Ja, dann gibt's schon 2. Anders krass. Ja gut, also. Oh, Daddy. Bist du raus, ja, oder? Geh mal raus. Gehen wir schon wieder. Ja. Nerven da. Dann noch Dering. Dering. Na gut, wie geht's weiter? Rekolapse ist auch online, aber sein Partner wahrscheinlich nicht. Ah, jetzt ist er eh schon da. Wie der? Aber der, ja. Hast du grad mit mir geredet, quasi? Quasi. Ich hab meinen Stream grad laufen. Warte mal. Ja, die haben jetzt raus, die zwei. Ach so, wollten kein Vierer oder so noch. Ey, spielen wir mal ein Duo, wo wir beide woanders hinfliegen. Ja, von mir aus. Muss aber jetzt mal muten. Der Hani, der Dachdecker. Ja. Aber sie haben schon, Loot haben sie schon gehabt. Ja, Loot haben sie anders gehabt. Aber das hilft ja nichts, wenn du dann da stehst. Ja, ja. Du musst jetzt gleich beide mit dem Granatwerfer reinballern, so in die alle auf einen Haufen gestanden. Also, wir machen jetzt ein Tutorial. Und zwar, also, wo fliegst du hin, wo flieg ich hin? Einer Lucky Landing, nein, oder macht man's ja so. Einer da und einer da. Links oder rechts? Ja, ja. Von mir aus, mir ist wurscht, wo du hin möchtest. Ja, geh da. So. Du bist da hinten, oder, glaub ich. Ja. Geh zum Heidel, ein Techno-Haus. Ich geh Junction. So. Dann machen wir jetzt ein Experiment. Ja. Schauen wir mal. Einer fliegt da hin, einer da. Treffen wir uns dann später. Dann treffen wir uns dann in Lazy wahrscheinlich. Das wär geil, wenn die Zone da hinten wär. Ansonsten wird's echt schwer. In Lucky treffen wir uns. In Lucky, ja. Das war krass. Hey. Dering. Draußen. Aber mir fliegt auf jeden Fall auch einer. Ich weiß nicht, ob das einer war oder zwei. Bei mir wär mit Sicherheit da, ich schau gar nicht. Ja, bei mir ist ein, zwei. Haben wir jetzt Junction oder? Da ist einer. Dann flieg ich da mal, scheiß drauf. Wohin? Ja, ich flieg in das Häusl, in das einzelne. Ist schon das. Ah, da ist einer. Oh, den muss ich mir gleich holen. Der haut ab, die Sau. Ja, solo, oder? Trifft ihn nicht. Ich hab echt keine Sau, Mann. Der hat doch was. Der hat was, der Depp. Ah, die war um. Ich bin down. Ich hab mir gedacht, der hat nix. Warte, ich komm, ich hab ein Lagerfeuer. Ich bin schon down. Simons Cat, moin. Mahlzeit. Alter, schau mir den Solio, schau mir den Solio, der ist wirklich fast in Lack hier, Alter. Brauchst du anders das Rift? Wie lang geh ich all? Eher all in. Ja, da, dahinter fällt. Da ist sogar ein Rift, gell? Zwei. Okay. Was hast du, Rift oder was? Das kann. 100 Kisten ist da noch irgendwo. Ja, genau. Die mitnehmen. Platz wieder frei. Naja, halt. Ich hab's der wohl gelungen. Der Wahnsinn. Ja, ja, der Dusty, oder? Ja, nein, das ist schon Zeit. Das eine Haus hab ich schon. Ja, mit dem Rift hast du dabei. Aha. Was vergessen? Unkannte brauchen. Nein, nicht Pre-Kollaps, wir haben mal irgendwo unterschiedlich gelandet, so Gaudi. Und er hat überlebt, ich nicht. Ich hab's total verkackt. Aber schau mir die Zone an. Heftig. Ist da am Start? Also, was war das? Der, nicht der schon wieder. Was anderes verkackt hat vorher. Ja, hätten die noch Vierer spielen können. Ja, der hat ja keinen Bock mehr gehabt. Ah, da ist auch noch ein Rift. Okay. Ja, ja. Du hast da auch noch eins. Nein, ich hab keins. Ach so. Ich hab schon gesehen. Taschenrift. Nein, ich hab die schon gesehen, die kenne ich ja. Ein drei Rift. Vielleicht ist da noch eine Truhe. Wurscht. Ist schon eine Truhe. Minis? Ja. Ja, wurscht. Erstmal in der Zone landen und dann mit die Geister abgehen. Ja, stimmt, ja, die Geister haben wir. Das waren sogar noch Kisten, oder? Oder da noch eine Rift. Da vorne ein Geister. Ja, hier kannst du auch noch eine Rift. War kein Sein. Da ist. Bin gleich drin. Ah, hier draußen ist. Na, da war ich keiner. Oh. Du hast schon eine, oder was? Ja. Krass. Zone kimmt jetzt. Medipacks. Stimmt, wo is jetzt das? Das war, gell? Da is. Bissel Mun brauch ich noch. Ah, scheiße, die Zone. Ich muss doch Medis mitnehmen. Was? Is das immer da, das Wurst? Ah ja, Gott sei Dank. Ah, scheiße, warum bin ich net durch die Tier gegangen? Ja. Schon ein Stück, jetzt brauchst du halt nimmer eins. Halt noch eins, ja. Schon is wieder da. Okay, Zone. Ja, jetzt schaffst du's. Verbände hast du 10, oder? 15, ja. Nur unten da durch. Ja, 15. Aber du gehst net grad jetzt. So schön. Ja, ja, ich muss durch das. Mach die zu. Jetzt schon wieder nächste Zone. Ja, die geht. Ja, die is gut. Oh, ich hab halt kein Netz. Ja. Aber ja, ja, keine Zeit. Jetzt schnell abstauben. Easy. So. Rechts war er doch, oder? Ja, der war jetzt rechts im Hellen, glaub ich. Eins. Ja, der steht da drin. Das ist Ausweg. Ist er über mir. Na. Oh, da war ein zweiter. Aber war das der oder der zweite? Ich weiß nicht. Ah, es war der, 28, ne? Naja. Muss nochmal so was probieren. Falle, dann machen mer Challenges, ne? Anders die Challenges. Weil Turnier spielt ja keiner mehr jetzt. Da mal mir ein bissel rumspinnen. Rumalbern. Rumalbern. So, ja. Alberner Helge. Mach mal ein bissel schneller. Okay. Dann weißt du eh, wo ich hingeh. Ah, wo gehst du hin? Okay, weil da kann natürlich schon immer welche hinfliegen. Ja, ja, das is klar. Fliegt da abseits erst mal. Da können schon hinfliegen, ja. Oder ich hab da einen geilen Spot. Da hinten. Der is auch gut. Ja, okay, da hinten. Ich flieg a Flash. A Flash is, naja, wobei. Hat doch keiner zu Flash. Soll ich Lucky gehen? Geh Lucky. Lucky kann man aber auch welche. Ja, das muss schon. Ja, gut. So was muss man auch managen. Jetzt meine Steuerung aufgestellt. Is ja schneller. Echt, ja? 7 auf 7. Jetzt super schön, ja. Aber bei mir is keiner. Bei mir fehlen zwei Teams. Drei is keiner. Wie schaut da nebeneinander? Was is da mal Kisten? Bei dir is keiner, oder? Ja. Ja, schon einigermaßen ansehnlich. Schau mal, wo Zone is. Hast du Zone schon geschaut? Ja, aber wieder. Es is wieder beschissen. Ja, perfekt. Oh, ich hab Scar. Ich hab ja auch schon. Über einen Granatwerfer. Blaue Pump kannst du abholen, dann. Und die brauch ich, ich hab nur eine graue Tec. Eine grüne Burst. Der Auto. Ah, ich weiß nicht. Hab ich noch gar nicht geschaut. Ich muss schauen, ob mein Jetzt hab ich auch eine Granate. War noch ein Medipack. Uh, bei mir is ein Rift. Ah, am Berg herum. Ich muss auch noch. Oh, jetzt hat man gehört. Und sie zu dir kommen dann. Ich mein, muss man dann sowieso in der Zone treffen. Hallo? Das ist ja viel zum Bauen. Das ist klar. Zwo Medipacks. Kannst du stacken, oder? Ja, ich hab 10 Verbände, Minis und drei Waffen. Ah, Munition ist leer. Oh, und ein Beginner. Naja, Zone ist jetzt nicht so geil. Ich schau jetzt dann, ob das Rift da ist und dann. Oh ja, jetzt gibt's schnell was anderes, Dinge. Heavy Pump. 10 Minis. Scar. Das ist wirklich, aber ich hol mir auch noch eine Kiste bei mir, ne? Sniper. Ich hab irgendwas gelootet. Oh, Sniper oder Granatwerfer? Ist da Rift? Verdammt. Granatwerfer. Ah, oder Medi. Ah, Granatwerfer. Nein. Temperatur ist schon wichtig, glaub ich. Ja, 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 ja. Ah, bei mir ist kein, ja, da ist ein Rift. Bei mir ist auch ein Rift. Ich muss jetzt. Da müssen wir jetzt da näher rein. Ja, ich muss. Geh jetzt zum Rift. Wenn sie so fett anperlt, muss man. Kann ja nichts mehr looten, muss zum Rift. Ja, wobei, ich hab schon Zeit gehabt. Wo treffen wir uns dann? Shift irgendwo. Oder irgendwo in der Mitte halt. Aber bei mir ist Zone schon. Ah, ich flieg jetzt, ja. Verkack's schon wieder Vollgas. Ah, mein Gott, jetzt ist er in der Zone. Ja, mein Rift ist teufelshoch. Was? Der Rift ist so hoch. Oh mein Gott. Holy shit. Ich flieg ein bissel nach rechts, also jetzt ist der noch nicht fort. Lang nicht. Warum ist er nicht? Ah, da hab ich kein Medipack. Ja, nix halt. Alter, auf mich ballert einer, der trifft mich auch noch. Was war denn das für. Wo ist denn der? Ich schau da jetzt wirklich. Scheiße. Ich weiß nicht, wo der war. Ballert immer noch. Ja, oder auch schallgedämpfte, mit Sicherheit, weil ich gar nicht weiß, wo er hergeschossen hat. Da ist ein anderer mit dem Rift geflogen. Ja, hab ich schon gehört. Ich weiß nicht, wo mich der angeballert hat, der Typ. Aber ja, der kommt her. Ja. Oder bist das du? Ja. Ich komm schon langsam. Nein, vor mir landet einer. Einer ist über mir. 6-2. Hinter mir ist noch ein Auto. Geh jetzt in die Zone. Ja, die zwei haben viel weitergekommen. Die haben bei der Hütten. Hinter uns ist ein Auto. Wo bist denn du? Ich geh jetzt in die Zone. Ich seh die zwei schon, die looten da. Vielleicht gehen die gleich weiter. Aber ich hoffe, ich krieg mein Medipack nicht mehr hin. 8, 7, 6. Alter. Oh. Gut. Ah, 100. Hast du Verfolger oder was? Oder? Ich hab welche verfolgt, ah, bei mir. Ich denk, ich stirb. Ja, das wahrscheinlich. Die haben auch Zone gleich. Bei mir auch noch. Ja, ich glaub, ich komm gar nicht zu dir. Ich werd's nimmer schaffen. Hinter mir auch noch. Ich flipp jetzt gleich aus. Du bist immer noch in der Zone, krass. Wie Auto, wie wir uns das vorstellen. Servus, Maxi. Hallo. Ich hab mich doch gesehen. Jetzt sind da. Oh, das sind Leute, genau. Und sie alles drauf, ja. Ja, da haben wir noch was, oder? Was ist da gekommen? Oder mir kemmen Höhenrausch einmal da. Höhenrausch. Höhenrausch? Was geht's denn da eigentlich? Hab ich noch nie gespielt. Ja, ist halt wieder das Team-Ding, aber du kannst auch voll abseits landen, weil du brauchst ja nur eine hohe Base bauen und dann springst du runter und kannst da von da wegfliegen. Ja, aber abseits muss ja nicht sein. Oder? Ja, ich mein, so ist gut zum Sachen finden und alles. Und mir hat's schon taugt. Da spielen wir Höhenrausch. Mal was ganz anderes. Geh mal hin. Ja, weil ich gut. Da kann natürlich schon noch sogar ein paar Gegner sein, weil wenn die gleich abgesprungen sind, dann fliegen die jetzt von da so rein. Zone, ja, Zone brauchen wir noch nicht so gehen. Da schon viel ausgesprungen. Ja, da springen immer wieder. Aber ich glaub, da dann halt auch früher bis da sogar hingleiten. In der Luft und dann warten, wo Zone ist und dann gleich. Ja. Ja, nein, gibt einen Mitspieler. Gegner seh ich jetzt keinen. Oh, Trolley. Und eine Mini hab ich noch. Ich hab auch drei Minis. Ein Grappler. Musst nur hoffen, dass da der andere, der mit uns hergeflogen ist, nicht gleich durchs Rift. Alter, Zone. Aber wie schnell ist denn die? 8 Minuten, also die dauert schon. Sie macht jetzt schon Schaden. Hast du da schon überall, oder was? Ja, war der unten, glaub ich. Auch nochmal Slurps. Granaten. Ist auch noch irgendwo eine Kiste. Wo ist denn die? Das ist noch ein Tactical, griene. Die griene Pump. Du bist da unten. Bei mir kummen schon viele. Ja, mir brauchen aa noch net Munition, aber da is schon noch e bissel was. So is noch Zeit, oder? So haben wir noch Zeit. Dann schau ich noch uff. Ja, ich glaub auch, dass über uns. Oh, da is ein Tramp. Da is einer, ja. Oh, ich hab einen großen Slurp und einen Chugga Jackson. Wieder durch. Wieder durch. Nice. Ja, ich bin schon voll. Ich soll was mitnehmen. Nein, nein, dann. Jetzt hab ich auch noch Minis und einen Lilan. 10 Verbände. Na, lass ich die Verbände da. Ich hab noch fünf Pump-Beschuss. Also Verbände hab ich jetzt da lassen. Ja. Ja. Ja, nimm mal das Rift. Das kann man schon noch nehmen, oder? Ja. Ja. Da noch Pump-Beschuss. Bin schon vorm Rift. Die schauen wir. Ich muss da drüben. Gehen wir eh nicht weit. Gehen wir vielleicht zu Tomato Town. 38, 43, ja. Ich bin auch am Rift. Okay, eins, zwei, fünf. Sau spät. Ich hab ja gesagt, der Tramp hab ich auch noch, wenn's is. Aber wie gesagt, wir haben nicht viel Baumaterial, aber wir brauchen uns nur eine große Brück bauen und dann kannst du da fliegen. Ach so. Ja, ich lande jetzt da rechts. Schau mal. Ach so, du bist da. Ja, ich bin nicht so weit gekommen. Ja, bau den Baum und die Steine noch bauen, kann man noch bauen und dann können wir uns ein bisschen Treppen, Sky-Treppen bauen. Ich hab schon 300, 400. Habe die Ehre, Fabian. Habe die Ehre. Ja, da fliegen schon welche. Oh, das sind, oder was? Das sind Gegner, oder? Sind sogar Gegner, ja. Also jetzt kommen sie ein bisschen viere, aber da vorne ist auch noch, ja. Musst jetzt zweimal drücken, dann werden wir jetzt eh nicht weit kommen, aber schau mal, da links sind ein paar von uns, die sind auch grad hergefahren. Da ist eine Treppen, die fliegen in das Ziel rein. Da waren noch jetzt unsere neben uns, oder? Ja, ich bin ja ein bisschen rausgegangen. Ich glaub, die haben aber auch Richtung Dusty eine. Hier mal. So, Holz. Oh, 22, 34, schaut wohl gar nicht gut aus für uns. Wir haben noch gar nicht eingegriffen ins Spielgeschehen. Die rechnen ja mit uns noch. Pluspunkt. Da müssen wir eigentlich auch hin, da müssen wir die unterstützen, oder? Ja, müssen wir mal. Schon geschaut. Oh, da gibt's. Die haben schon verloren. Wie? Ja, müssen wir hier jetzt. Jetzt müssen wir zur Action. Kommen wir noch fliegen, oder was? Ja, wenn du ein bisschen aufbaust. Man braucht's ja fast nicht. Ich bin jetzt mal hinter dir. Oh, da fliegen welche. Die kehren zu uns, oder? Oh, auf mich hat einer geballert. Vom Berg oben. Oh ja. Okay, der war doch voll drauf jetzt die ganze Zeit. Kummt noch mehr einer. Neben mir is einer. Ich bin schon da herum. Wo is einer? Ah. Ja, zwei bei dir. Wieder. Bin down. Einer hab ich. Kummt schon ein zweiter zu dir. Und ich glaub, ein dritter noch her. Feili, Fabian, kein Thema. Easy, aber grad voll versagt. Ah, du lebst noch, oder? Scheiße. Der lebt ja noch. Kann ich schon machen, Alter. Fabian. Ich hab keine gekriegt. Das ist gut. Ich hab noch eins, zwei dabei, glaub ich. Oh ja. Du steigst grad ein, Peter. Ja. So, geht jeder woanders. Aber vorher gespielt. Oh Mann. Hört man jetzt keinen? Was? Was? Wo muss man hin? Was hat sie da schon? Mais, was magst du denn? Ah, ich komm schon. Komm schon, komm ein wenig später. Ja. Da geht's zur Garage. Tankstelle. Ah, fliegt aber her. Wo? Ich seh keinen. Ach, da unten. Zwei fliegen, ja. Fliegt den Spot unten. Schlecht. Ich geh mal auf Tankstelle. Zu mir ist schon keiner. Zonen. Ach so. Ich wer schon beschossen. Ich bin ganz woanders. Ah, ich hab einen niedergestreckt. Kommt zu euch. So schnell wie es geht. Wir bauen. Ah, fuck. Komm, komm, komm. Dass mir net zusammenschießen, hä? Ja, mein scheiß Grappler. Wo sind denn die? Unten. Unten. Komm ab hier. Was? Ach, ich hab ja kein Helm gehabt. Alter, ja. Eisen. Wo is er? Is er schon weg, oder was? Oben läuft er. Im Haus unten jetzt. Der ist hinter dir. Bleib oben, mach halt High Position. Ja. Super. Kannst du mal wiederbeleben dann. Dass du ihn vielleicht lockst. Ist doch da drin, oder? Der ist unten. Ja, unten, ja. Da ist er. Geht er auf zum. Ah, das war durch. Bist du? Ja. Da muss aber noch irgendwo einer sein. Ja. Die werden sich auch aufgesplittet haben. Ja, was macht der da? Dass du wiederbelebst. Ja, die kennen wir schon. Da ist eine Falle drin, gell? Oder? Ja, ja. Darf man nicht vergessen. War noch irgendwo eine Kiste. Was hab ich da jetzt noch? Da ist ein Medpack. Ich glaub, ich brauche was Blaues. Gibt doch da. Da ist eine Kiste. Da ist eine Kiste. Ein Rift hab ich gefunden. Und Minis. Ja, das Medipack darfst du. Ja, bin schon dabei. Zone, ja. Schon wieder. Eigentlich müssen wir gleich los. Ja, wo hast du das Rift? Gib's mir her. Was geht? Drin, oder was? Ja. Wenn wir nur irgendeine Chance hätten. Wart, vielleicht ist beim Lasten vorne ein Rift. Vielleicht können wir da, nein, so, nein, da können wir auch nicht. Da vielleicht sind da die Geisterdinger, dass wir da ein bisschen. Ja, okay. Aber Maisfeld steht noch gut. Ja, ja. Das andere haben schon ganz schön durch. Ich hab ja noch ein Mini, gell? Könnt ich schon brauchen. Glaubst denn du? Ja. Was Gold leuchten da? Ah, da haben wir die Dinger. Ja, Fabian, mach ich schon noch. Aber heut nimmer wahrscheinlich. Wird jetzt dann eher aufhören. Die nehmen jetzt nochmal ein paar. Warten, eine Truhe. Ja, ich bin schon unterwegs. Okay, so pressiert's auch nicht. Kann ich da was nehmen, wenn ich Geist bin? Das hört sich schon irgendwie strange an, ja. Das ist doch ein Riesenblödsinn, der Geist, oder? Ja, das ist schon irgendwie schwach. Das ist halt Halloween-Style wahrscheinlich. Wieder Fallschaden kriegen, nicht, oder? Wie lang seh ich eigentlich, wie das Ding, wie lang das noch? Ja, es blinkt dann. Das ist schon egal. Ja. Oh, wir werden beschossen. Von hinten. Warte, komm. Die bauen sich schon auf. Oh, der wollt mir einfallen. Wo ist er? Ich hab gesagt, zu bauen, warum? Wieder. Pass auf, Falle, Mais. Oh ja, das war knapp. Ah, es kommt alles zu mir. Das kommt alles sauber. Jetzt bin ich wieder low. Das sind vielleicht schon noch Zone-Dinger, aber. Brauchst du, ich hab Minis. Was? Ja, bravo. So. Oh. Verbände. Ja, ja, also. Die Scheiß, die is ja scheiße. Geh mal, han da noch e da, oder was? Nein. Ah. Wie gesagt, so down. Und geh wieder da oben. Wart noch, blaue. Aber wir müssen. Scheiße. Was? Ah, ich hab schon mitgenommen, aber die Zone is ja schon wieder. Na gut. Ja, ja, freilich. Wenn ich morgen Zeit hab. Morgen is halt Freitag, ne? Was? Was? Ach so, wo bist du? Ja, du laufst unten. Ich lauf unten, ja. Ja, komm ich dir nach. Komm ich dir nach. Ja, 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 passt. Ja, ihr habt schon wieder so scheiß weit. Ja. Oh ja. Durch Tilted, oder? Oder in den Kreisel rein. Ultra aggressive. Schießt er auf die? Schüsse. Ja. Nein, nicht auf mich, Nordosten hinter dem Felsen dann. Die kannten aber dann jetzt gleich da rechts umkommen. Nein, ich seh's schon. Aber du bist eh schon ein bisschen weiter. Der sieht mich aber nicht. Weiß nicht, soll ich ballern? Na, scheiße. Wo sind sie? Da is er aufgelaufen, die Schlucht da. Rechts jetzt bei dir. Weil jetzt auf Tilted gegangen. Ja, vielleicht ist es wieder ausgestorben. Du, gestern. Heute Nachmittag. Oder heute Nachmittag. Drüben schießen schon noch fleißig. Ja, ja, schon. Ja, ich hab wieder zwei Stress gekriegt. Oh, shit. Ah, mein Kabel is ausgegangen. So. Geht's nicht? Stehst. Ja, jetzt, oder? Wart auf dich. Zweimal. Ja. Technische Probleme. Ja, ich akzeptier dich schon. Kein Stress, Alter. Tu ich mich nicht runter. Da tu ich mich nicht runter. Stehst du immer noch? Du stehst immer noch. Ja, aber ich hab jetzt den falschen Controller. So. So. Hab ich nicht geschluckt. Ah, ich bin schon wieder in der Zone. Ja. Ah. Also wenn ich da kein Medi hab. Ja, ich hab vier Verbände, ja. Das ist affig, ja. Das war ein Thema. Jetzt holt's mich doch. Ah, scheiße. Ja, Biggie. Hauen wir noch eine, scheiß drauf. Wie kommst du? Jetzt wird eng, aber ich muss unten immer straight laufen. Ich komm da rein, was bin ich jetzt hier eigentlich draufgegangen? Ich Volldepp. Na gut, da oben hast du dann einen Platz, da kommt der Loot Drop, der ist in der Zone. Ja, keine Heilung, aber 63. Vor mir ist einer. Einzelkämpfer. Oh, ich hab a Rift. Die Sniper. Schau mal, vor mir is gleich einer, gell? Wo bist denn du? Weiß gar nicht, wo du bist. Bin da links herunten. Wart. Jetzt fliegt er weg. Geil, der hat Angst gekriegt. Echt, oder? Ja, aber vielleicht kommt er wieder als Geist. Ich hab jetzt auch was zum Fliegen. Sechst du noch? Ja, ich schau grad, wahrscheinlich hat er sich gegeistet. Wo bist du? Über mir, über dir. Aber auf mich schießt er nicht, ja. Wo ist der? Bist du? Kommt zu dir, aber. So safe is bei mir auch nicht. Irgendwann hat er auf mich ballert, wahrscheinlich gegenüber vom Berg. Ja, ich hab a Rift, dann können wir auch fliegen, wenn's ist. Okay. Fliegen wir, oder? Vielleicht da unten. Ja. Gehen wir, ja, wir müssen eh anders weit in die Zone schon wieder. Festung, ja. Gehen wir gleich mal ran. Gehen wir zu den Häusern da vorne. So weit wie es geht. Ich hab halt nix zu bauen, gell. Links, links haben wir, ich hab auch nix mehr. 100 Steine hab ich noch. Wo links? Süden. Ah, schon hinterm. Was, im Süden? Ja. Hinter uns? Ja. Oh, 107er Hit oder 130er, der is anders low. Ja. Ich muss spawnen und bauen. Also einer hat einen fetten Hit gekriegt. Also hab ich nix mehr. Ja, ich bin trotzdem so gut wie down. Warum? Ich muss fast aus und mir ein bissel Holz holen. Wo ist denn der? Aber einer ist ja unten. Seh ich noch nicht. Also es sind nur mehr vier, gell? Ja, die zwei. Ah, den hier unten sieh ich ja. Also beide haben unten. Ich hab halt, ja, ich hab nix auf beiden. Also, fliegen da welche oder ist das ein Loot? Der zweite Zosen. Jetzt noch mehr. Wird auch noch geschossen. Wieder. Wo ist denn der andere? Ich kann dir vielleicht gar nicht helfen. Ja, wurscht, wenn jetzt so einen Sniper, dann gehen wir hin. Da hinten bei der Burg wird vielleicht auch geschossen. Aber die sind eh nicht, die müssen eh kommen normal, oder? Scheiße, ich hab auch nix mehr zum Bauen. Kannst du zu mir umkommen? Ja, ich komm gleich. Oh, die werden von der Burg beschossen, pass auf, die Burg. Ich halt mich schwer, aber auf der Burg snipert auch einer um. War ein Loot Drop. Ja, die snipern jetzt nimmer auf mich. Die snipern jetzt auf mich. Nein, auf die Burg, genau. Sollen wir den Hunter direkt, okay. Ja, wenn du so. Aber ich hol mir jetzt schnell noch. Ja. Ja. 28 Holz und 31. Okay. Oh ja, sowas. Kann man vergessen. Die oben. Jetzt sei nicht immer so pessimistisch. Schau mal, die oben. Alter, einer ausgenockt von denen. Im Süden. Die drüben? Ja, einer ausgenockt. Ja, da müssen wir drauf, oder? Ja, auf alle Fälle. Ja, jetzt trifft mich das Ding noch. Da müssen wir drauf. Die healen grad. Hast du irgendwas Explosives? Ja, die anderen auch daherkommen. Aber die müssen eigentlich eh zu uns kommen. Oh, der ist weiß. Omat, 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 Omat. Ah, jetzt kommen die anderen, das hab ich ihnen gesagt. Scheiße. Also low ans ohne Ende. Hast du noch was? Ich hab jetzt nix mehr zum Bauen, ne. Okay, jetzt Geh hinter den Felsen, dann tu ich die wiederbeleben. Felsen. Jetzt machen wir fertig. Ah, mit dem Raketenwerfer. Ich hab ihn noch getroffen, aber kein Headshot. 33 hat er gehabt. Headshot, nein, hat er nix gebracht. Ah, okay. Was? Joel Black. Du musst mich aufschreiben, du kannst mich aufschreiben. Du musst nicht aufschreiben. Auf was? Die zählen lassen wahrscheinlich. Hä? Check ich net. Was meint ihr? Ja, was? Du musst mich aufschreiben. Was muss ich aufschreiben? Drück einmal bereit. Jo. Ich hab die doch schon aufgeschrieben. Ja, Fabian, ich nemm die schon an, hernach, wenn ich aufhör. Was bringt denn das jetzt? Ich weiß net, was ihr immer habt. Das bringt doch jetzt nix, wenn ich die annemm, wenn ich eh net. Oder möchtest du die ganze Zeit nachjoinen? Das darfst du natürlich net tun. Jetzt ist es wieder zu spät. Außerdem weiß ich gar net, wie du heißt. Wenn du aus, wenn du aus. Wo ist Tilted? Oder Pleasant Park, keine Ahnung. Wo gehen wir hin? Tilted oder Pleasant? Ja. Pleasant. Pleasant. Pleasant Bahn. Das wird jetzt mein letzter. Ja, ich kann's doch net vergessen. Wie soll ich denn das vergessen? Morgen aufstehen und nimmer dran denken. Ja, dann schreibt er wieder. Das kriegen wir schon. Kommt schon welche her. Boah, ist der laut. Was hast denn du für einen lauten Peter? Was? So einen lauten Gleiter. Ist das nochmal Feind oder was? Ja. Ah, ich schaff's nimmer, ich kann dir nimmer helfen, Peter. Ja, Waffen. Wir gehen unten rein. Nee, also ich bin ganz unten einer, ja. Ich hab ein Burst, ich hab ein Verbände. Wo ist denn der Typ? Peter? Lebst du noch? Ja. Hast du den? Nein, der ist abgehauen. Wohin? Ich weiß nicht. Da vorne noch. Ah, ja. Alter, hab ich den jetzt. Medipack. Da unten liegt der Medipack. Gehen ganz rein. Peter, zur Hundehütte. Geh zur Hundehütte, ein Medipack und ein Burst. Du, die sind alle unten im Keller. Wo, wo, wo? Im Kellerhaus? Kellerhaus sind sie rein unten. Und zwei stehen heraus. Ich hab schon einen. Ja, die stehen einen fast down. Headshot. Jetzt hab ich dann keinen Muni mehr. Bin auf der Garage, aber da haben sie mich auch schon gesehen. Na ja, jetzt gehen wir hier, oder? Also den einen hab ich anders, die haben beide down ohne Ende. Die kämpfen gegeneinander. Ja, ja. Jetzt sind sie reingesprungen. Ja, immer. Hinter uns! Hinter uns auch. Oh, da ist einer. Alter, wie gibt's denn das? Ja, das geht. Ja, ich bin da in die, das ist der. Der streift mich einmal und einmal und wo ist denn der unten? Bin ich tot. Pass auf, da haben wir hier, Peter. Scheiße, hinten kommen sie auch. Hammer. Haben wir ja Gegner, heute. Er sagt durch, dass du da in der Grube sitzt, in der Falle. Was? Oh, jetzt kommt nochmal einer. Ja, genau. Hab ich. Er ist down. Ich hab ein Lagerfeuer. Ich hab ein Trampo. Geh mir her. Gleich, wo bist denn du? Unten in der Garage. Da han aber vorne auch noch einen, gell, Gegner. Ja, samt dem. Pass auf. Ach, deswegen, da werden die Scar. Ja, der hat einen gehabt, der war noch. Ja, deswegen war, aha. Wo sind jetzt die Pisser? Das sind noch Holz. Ich glaub, da ist noch einer drin. Ah, 170 Holz. Ja. Wo ist denn der hin? Wart einmal. Hab ich. Der hat gar nichts gehabt, der Bäckerbursch. Ja. Er war blau. Gut. Ja, wieder ins Baumhaus da, glaub ich. Ja, doch, da waren sie schon. Jiggy Chugga Chugga Jackson für 375. Holz? Ja. Nein, nicht den! Was? Nein, ich bin am verkehrten ausgelost. Das geht ja nicht. Ja, noch geflogen, gell, grad. Ja. Ja gut, das ist ja ein wenig Verschwendung gewesen, aber jetzt hab ich ja kein Holz nimmer. Geht mir genauso, aber bin wieder voll. Die hätt ich nicht gebraucht eigentlich. Ja. Darf man Richtung Zone laufen? Grad springen dann. Wo laufst du eigentlich? Ganz woanders. Bist du schon im Loot Lake unten, oder was? Ja. Nein, Kindle. Bei der Fabrik. Vor allem bin bei die Da waren sie auf alle Fälle, ne? Trailers da, Umwegen. Da ist ein Big. Ja, warte, ich komm zu dir. Oh, hinter mir. Ne, für einer. Läuft einfach vorbei. Geil. Ja, hat auch nix. Wenigstens ein Haufen Steine. Nein, null. Mir gehen bald Schuss aus, wenn's so weitergeht. Ich war bloß 60. Ja, ja. Ja, jetzt eine in Tilted clearen. Tilted? Na gut. Na, das ist spät. Ich glaub, Zone ist ein bisschen woanders. Schon wieder so weit. Da am Haus war noch Kisten haben. Ja, Haus, ja. Ja, eigentlich haben wir noch Zeit. Haben wir Minuten noch Zeit. Medipack. Ja. Kann ich noch mitnehmen. Ja, ich hab noch zwei Verbände. Oh, ein Biggie. Kann ich stacken. Und Minis. Kannst du alle nehmen. Wo sind meine zwei Verbände da? Ja, ich hab eh 14 Verbände und ein Medipack. Ah, dann gehen wir, oder? Trampo hätt ich auch noch. Ah ja. Jetzt brauchen wir's auch fast nimmer. Na. Da noch Verbände. Ich hab schon 15. Oh, da liegt was. Alter. Nehmen wir die Ghost Sturm oder was? Können wir auch. Ist das ein MP90 oder was? Also Busch. Da. Auf mich schießt einer von hinten. Der anderen Hit. Ah, shit. Zwei. Hinter dir auch noch. Ja. Ja, eins zu noch, dann. Ja, ja. Schaut's eigentlich da aus? Was geht denn da eigentlich? Ah, doch, so vielleicht. Jetzt schauen wir uns eine Freundschaftsanfrage an, dass der. Also, ihr Bugs, good fight. Good night. Ja, good night. Genau, benannt. Ja, jetzt wenn ich wissen, wie er heißt, kann ich den noch nicht mehr, aber Hast du meine schon angenommen? Hast mir gar nicht geschickt. Peter, ne? Alle? Hab ich grad. Ja, da haben wir noch eins, oder? Ja, stell mal du um. Ja, hab ich schon. Ja. Wie heißt der lila Fabian Einzel? Ja, Fabian, wenn ich nicht weiß, wie du heißt. Und ich geh mal davon aus, dass du nicht Fabian Wenzel heißt bei Epic. So. Herrenhaus. Jo. Keiner da, oder? Is nix. Warst du unten schon? Hm? Warst du unten schon? Ich bin im Keller rund. Okay. Hast du irgendwas zum Healen? Was bin ich? Hast du auch was Blaues hast? Nein. Jetzt schon. Kannst du Minis decken? Ja. Brauchst du kein Sturmgewehr? Hab ich oder brauch ich? Ob du das brauchst? Ja. Da liegt's. Wo? Wo liegt denn das? An der Luft. Neben dir. Sieht keins. Da, wo normal der Busch ist, unten drüber. Ach, da ist er. Jetzt da. Schau mal, ob hinten Rifts sind. Ja, genau, schau. No. Keines da. Da is eins, glaub ich, da oben. Ja. Na, da sind einige. Da unten is nix. Jetzt schauen wir da noch hier. Ja, da liegt die goldene. Brauchst du Blausturmgewehr? Da waren noch Minis herum. Da liegt a Blausturmgewehr. Ja, hab's gesehen. Danke. Packen wir's. Ja. Puh. Sheesh. Vorne laufen zwei links von mir. Ja, vorne bei Dusty einer. Ja, warte mal, weil ich noch ewig weit hinten bin. Da fliegt einer über dir. Ja, der fliegt da um. Was tut er denn da hinten? Ja, was möchte denn der hin? Ist alleine. Und das? Was tut denn der da oben? Sollen wir dem nachgehen, hä? Da glaub ich, war er allein. Gehen wir dem nach, scheiß drauf. Und zwei Lootboxen. Wenn ich schon so schön gebaut hab. Richtig einladend. Was hat der vor? Oh, oh, schon wieder so weit. Seine Stahltreppen. Was tut denn der? Der ist ganz außen. Pisser. Fahren wir jetzt ab. Auf wen schießt der? Die kämpfen da hinten, hä? Da ist noch eine Kiste auf jeden Fall. Ja, das Haus ist komplett ungelootet. Scheiße. Oh, Biggie. Alter. Ding hier. Nehm ich auf alle Fälle mit. Dann mischen wir uns da mehr ein, oder was? Was meinst du? Jetzt warte mal. Ich hol mir die Kiste zuerst noch. Ich schau mal, wo die haben. Ach, der hinter uns ewig. Wo bist denn du? Ja, gehen wir mal in die Zone, oder? Oder auf den Berg. Die müssen ja da nicht kommen. Bin schon losgelaufen. Fahren wir ab in der Zone. Da vorne noch zwei. Die Zone ist ja schon wieder so krass, ey. Sind die hinter dir, oder was? Keine Ahnung. Auto. Ja, vor mir han auf jeden Fall. In dem Bunker drin, oder? Na, na, der is links am Berg oben. Gehn mer jetzt gleich mal ganz aussi, ja. Na, ich wollt grad sagen, am Rand aussi und dann. Wer schießt da? Auf die oder was? Na, hinter mir is einer. Mir schießt aber auch einer, ich weiß nicht wo. Da kommt die Zone. Es geht. Wo sind denn die? Scheiße. Ah! Die schießen auf mich. Granatwerfer. Fucker! Bist du down, oder? Ja, ein Granatwerfer. Zusammengeschossen. Ah, der kommt. Ah, scheiße. Muss wer? Ja, noch is in der Zone, oder? Du schon? Die nicht? Ballert schon wieder andere. Is von der Zone aus, oder was? Oder hinter mir? Ja. Check's nicht. Der is doch von der Zone. Ja. Wo is der? Rechts, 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 rechts. Ja, einer, aber. Halt mir einen Sniper. Wo is der zweite? Der is weiß. Anders. Einer steht dahinter. Wo is er jetzt? Jetzt kommt er von der Zone aus. Ja. Mein Gott, ich hab fast keinen Schuss mehr. Eigentlich müsst ich hingehen. Normal schon. Weil die healen sich grad, glaub ich. Ja, eins, zwei macht. Naja. 21 Schuss hab ich noch. Jetzt kommt der nächste daher. Der YouTuber King Wayne. Was treibt der jetzt hier? Ja, ich werd jetzt abbrechen. Gell? Ja, alles klar. Bis dann, hab die Ehre. Ich bin dann raus, ne? Ich wünsch euch wieder Servus. Alles Geile und bis zum nächsten Mal. Turniere, Riesentee.